Hallo DLG-Familie, ना wie geht's? इस वीडियो में हम करेंगे Prüfungstraining बुक का मॉडल टेस्ट 2 का hören पार्ट और ये किस पैटर्न पर है? गोएथे सर्टिफिकाट A1 जिसको हम स्टार्ट डॉइच 1 भी कहते हैं। तो इस एग्जाम के hören पार्ट को सॉल्व करके चेक करें कि आपके आंसर्स कितने आते हैं। Los geht's! hören की डिटेल्स ये रही जो कि काफ़ी सारी वीडियोस में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसको आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। Beispiel: Wann soll die Frau das Medikament nehmen? Zusammen mit dem Abendessen, vor dem Abendessen oder nach dem Abendessen? Modelltest 2 Hören Teil 1 Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. So, bitteschön, hier ist das Medikament. Bitte nehmen Sie nur eine Tablette am Tag. Und wie soll ich sie nehmen? Abends, immer nach dem Essen. Dankeschön. Was bekommen Sie? 5 Euro bitte. Beispiel. So, bitteschön, hier ist das Medikament. Bitte nehmen Sie nur eine Tablette am Tag. Und wie soll ich sie nehmen? Abends, immer nach dem Essen. Dankeschön. Was bekommen Sie? 5 Euro bitte. Nummer 1. Wie spät ist es jetzt? 2:30, 3:30 oder 3:10. 1. Entschuldigung, kannst du mir sagen, wie spät es ist? Auf meiner Uhr ist es 2:30. Ich glaube aber, meine Uhr ist kaputt. Das ist richtig, es ist schon 3:30. So spät? Da muss ich schnell gehen. Mein Bus fährt um 3:10. Entschuldigung, kannst du mir sagen, wie spät es ist? Auf meiner Uhr ist es 2:30. Ich glaube aber, meine Uhr ist kaputt. Das ist richtig, es ist schon 3:30. So spät? Da muss ich schnell gehen. Mein Bus fährt um 3:10. Zwei. Welches Zimmer bekommt Herr Pauli? Zimmer 121, Zimmer 212 oder Zimmer 211? 2. So, Herr Pauli, hier ist Ihr Schlüssel. Sie haben die Zimmernummer 121. Können Sie mir nicht Zimmer 212 geben? Im 2. Stock wie letztes Mal? Das Zimmer ist sehr schön und sehr ruhig. Ich glaube, Zimmer 212 ist nicht mehr frei. Einen Moment. Nein, tut mir leid. Na gut, da kann man nichts machen. So, Herr Pauli, hier ist Ihr Schlüssel. Sie haben die Zimmernummer 121. Können Sie mir nicht Zimmer 212 geben? Im 2. Stock wie letztes Mal? Das Zimmer ist sehr schön und sehr ruhig. Ich glaube, Zimmer 212 ist nicht mehr frei. Einen Moment. Nein, tut mir leid. Na gut, da kann man nichts machen. Drei. Was soll Anja mitbringen? Getränke, Essen, Musik. 3. Hi, Anja. Kommst du morgen zur Party? Ja, klar. Soll ich etwas zu essen mitbringen? Nein. Essen und Trinken habe ich schon gekauft.
Aber vielleicht hast du ein paar neue CDs. Ja, die bringe ich mit. Bis morgen. Hi, Anja. Kommst du morgen zur Party? Ja, klar. Soll ich etwas zu essen mitbringen? Nein. Essen und Trinken habe ich schon gekauft. Aber vielleicht hast du ein paar neue CDs. Ja, die bringe ich mit. Bis morgen. Vier. Mit wem telefoniert Tom? Mit seiner Mutter, mit seiner Tante oder mit seiner Freundin? 4. Hallo Julia. Hallo Tom. Sehen wir uns am Samstag? Nein, ich habe keine Zeit. Meine Mutter und meine Tante kommen am Samstag zu Besuch. Ich habe sie lange nicht mehr gesehen und möchte ihnen die Stadt zeigen. Oder möchtest du mitkommen? Ja, warum nicht? Dann telefonieren wir noch einmal. Hallo Julia. Hallo Tom. Sehen wir uns am Samstag? Nein, ich habe keine Zeit. Meine Mutter und meine Tante kommen am Samstag zu Besuch. Ich habe sie lange nicht mehr gesehen und möchte ihnen die Stadt zeigen. Oder möchtest du mitkommen? Ja, warum nicht? Dann telefonieren wir noch einmal. Fünf. Wo ist die Frau? Am Schwimmbad, am Bahnhof oder an der Sprachschule? 5. Verzeihung, ist das hier die Sprachschule? Nein, das ist der Bahnhof. Und wie komme ich zur Sprachschule? Gehen Sie die nächste Straße nach links bis zum Schwimmbad. Die Volkshochschule ist direkt neben dem Schwimmbad. Verzeihung, ist das hier die Sprachschule? Nein, das ist der Bahnhof. Und wie komme ich zur Sprachschule? Gehen Sie die nächste Straße nach links bis zum Schwimmbad. Die Volkshochschule ist direkt neben dem Schwimmbad. Nummer 6. Wann beginnt der Deutschkurs? Im Juli, im August oder im September? 6. Hallo Tim. Machst du auch den nächsten Kurs, Stufe 3? Ja, klar. Weißt du, wann der Kurs anfängt? Am 1. September. Gibt es auch Kurse im Juli und August? Ja, aber die Sommerkurse sind schon voll. Es gibt keine Plätze mehr. Hallo Tim. Machst du auch den nächsten Kurs, Stufe 3? Ja, klar. Weißt du, wann der Kurs anfängt? Am 1. September. Gibt es auch Kurse im Juli und August? Ja, aber die Sommerkurse sind schon voll. Es gibt keine Plätze mehr. Teil 2. Beispiel. Die S-Bahn hält heute auf Gleis 103. Modelltest 2. Hören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Verehrte Fahrgäste, wegen Bauarbeiten fahren die S-Bahnen heute von Gleis 103. Auf den Gleisen 101 und 102 fahren heute keine Züge. Sieben. Heute fahren keine U-Bahnen zum Südbahnhof. 7. Verehrte Fahrgäste,
heute nicht am Südbahnhof. Fahrgäste zum Südbahnhof, bitte steigen Sie am Luisenplatz aus und nehmen Sie dort die Buslinie 42 zum Südbahnhof. Acht. Kaffee ist heute billig. 8. Liebe Kunden, besuchen Sie auch unsere Lebensmittelabteilung. Heute haben wir für Sie Wurst- und Fleischspezialitäten aus Italien und Spanien. Und als Sonderangebot 500 Gramm Bio-Kaffee heute nur 3,96 €. 9. Der Bus kommt um 17:30 Uhr in Friedberg an. 9. Liebe Reisende, wir sind jetzt gleich in Friedberg. Sie können jetzt die Altstadt besuchen. Stadtpläne bekommen Sie beim Fahrer. Wir treffen uns wieder um 17:30 Uhr hier vor dem Bus. Nummer 10. Im Suchrestaurant gibt es heute keinen Kuchen. 10. Meine Damen und Herren, es ist Kaffeezeit. Besuchen Sie doch unser Zugrestaurant. Kaffee und Kuchen warten auf Sie. Hören Teil 3, Nummer 11. Wann hat das Reisebüro wieder geöffnet? Am 15. April, am 30. April oder am 2. Mai? Modelltest 2. Hören. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C? Sie hören jeden Text zweimal. 11. Guten Tag. Sie haben die Rufnummer 089 23 45 88 gewählt. Reisebüro Meier. Wir haben vom 15. April bis zum 30. April Urlaub. Am 2. Mai sind wir wieder für Sie da. Guten Tag. Sie haben die Rufnummer 089 23 45 88 gewählt. Reisebüro Meier. Wir haben vom 15. April bis zum 30. April Urlaub. Am 2. Mai sind wir wieder für Sie da. Zwölf. Wo treffen sich die Freundinnen? Vor dem Kino, in der Disco oder vor der Schule? 12. Hallo Bea, hier Tanja. Immer diese Anrufbeantworter. Ja, ich habe deinen Anruf gehört. Okay, wir treffen uns dann heute vor der Schule um 18 Uhr. Dann können wir später ins Kino oder in die Disco gehen. Bis dann. Hallo Bea, hier Tanja. Immer diese Anrufbeantworter. Ja, ich habe deinen Anruf gehört. Okay, wir treffen uns dann heute vor der Schule um 18 Uhr. Dann können wir später ins Kino oder in die Disco gehen. Bis dann.
Nummer 13. Wie ist die Nummer der Volkshochschule? 069 212 65 64. 069 212 56 46. 069 212 56 64. 13. Telefonansagedienst der Deutschen Telekom. Die Rufnummer der Volkshochschule hat sich geändert. Die neue Telefonnummer ist 069 212 56 64. Telefonansagedienst der Deutschen Telekom. Die Rufnummer der Volkshochschule hat sich geändert. Die neue Telefonnummer ist 069 212 56 64. Wie kommt Eva zur Schule? Mit dem Bus, mit dem Fahrrad, zu Fuß. 14. Hallo Robert, du, ich komme heute etwas später zum Kurs. Sagst du das bitte Frau Remscheid? Mein Fahrrad ist kaputt und ich muss mit dem Bus fahren. Das dauert länger. Bis später. Hallo Robert, du, ich komme heute etwas später zum Kurs. Sagst du das bitte Frau Remscheid? Mein Fahrrad ist kaputt und ich muss mit dem Bus fahren. Das dauert länger. Bis später. Was soll Frau Krüger mitbringen? Ein Formular, ihren Ausweis, einen Computer. 15. Guten Tag, Frau Krüger. Hier Hans Meyer von der Firma Internet.com. Sie fangen doch morgen bei uns mit Ihrem Praktikum an. Alle wichtigen Formulare haben wir ja schon. Wir brauchen aber noch Ihren Ausweis oder eine Kopie. Bitte vergessen Sie das nicht. Dann bis morgen. Auf Wiederhören. Guten Tag, Frau Krüger. Hier Hans Meyer von der Firma Internet.com. Sie fangen doch morgen bei uns mit Ihrem Praktikum an. Alle wichtigen Formulare haben wir ja schon. Wir brauchen aber noch Ihren Ausweis oder eine Kopie. Bitte vergessen Sie das nicht. Dann bis morgen. Auf Wiederhören. हाँ जी, तो ये लिसनिंग एग्जाम आपको कैसा लगा? क्या आसान था, क्या मुश्किल था? मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब हम इसके आंसर्स चेक कर लेते हैं, जो कि ये रहे। इस वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। ये आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अगर आप इस तरह की और भी आइंस के एग्जाम रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं पूरी की पूरी A1 की प्लेलिस्ट लिंक कर दूंगी, जिसको आप ज़रूर चेक कर सकते हैं अपने सेल्फ स्टडी करने के लिए। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ, जिनका जल्दी ही आइंस एग्जाम होने वाला है, उनके साथ इसको ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चीयर्स।